Gut, ich fange dann einfach an und höre dann auch wieder auf. Cool. Seid ihr bereit? Ja! Ich war auf einer Party, so wie es jeder mag. Sie war hetero, und jetzt hier! Hetero! Keine tanzenden Männer, kein Glitzer, nichts und einfach hetero, und hier! Hetero! Ich dachte, es gibt eine Polonaise, doch es war nur die Schlange fürs Mädchenklo. Hetero! Und statt zu sagen, ich sei ein Mann, stand ich hinten an ganz normativ hetero. Stellte ich ein Bier und bekam drei und auch vier, einfach so. Hetero. Denn der Mann hinterm Tresen, doch was ist er gewesen, war hetero. Hetero. Mit einem dankenden Lächeln trat ich auf die Tanzfläche, lebensfroh. Lebensfroh. Nur dass ich dort niemand fand, alle standen am Rand mit ihrem Telefon. Eine Gruppe von Frauen hat sich zu mir getraut und tanzt grandios. Ja, die Mädels waren krass, doch ich vergaß es schon fast, sie waren hetero. Wir tanzten nicht schlecht, ich amüsierte mich prächtig und mühelos. Männliche Heteros. Ein gestriegelter Mann greift mich von hinten an, es war ehrenlos. Ich dreh mich zu ihm um und sag, nimm's mir nicht krumm, ich bin nicht hetero. Ich verpass ihm den Tritt mitten in seinen Schritt, das Geschrei war groß. Starrt mich nur an, oh, ich dachte, du wärst ein Mann, stöhnt erregungslos. Hetero. Ein Mädel fährt zu mir rum und sagt, Mann, bist du dumm, das war bodenlos. Wirklich gut aus, drum machte ich mir nichts draus und sagte, sorry, das hab ich jetzt akustisch nicht verstanden. Sie half ihrem Freund auf, komm, wir gehen nach Haus, der Laden ist eh schon tot. Du tust mir leid, immer der gleiche Scheiß mit diesen Hähnchen.